uns dreht sich alles ums Tischlern eigentlich. Aber so, dass wir jetzt hier sonntags zu Hause sitzen und schnitzen, so ist es nicht. 2004 haben wir die Holzgalerie gegründet. Das hat meine große Tochter, die Claudia Holstein, übernommen. Vor 2 Jahren ist die Firma von Holstein noch gegründet worden. Das machte die kleine Tochter, die Christel Holstein. Die hat also als Spielzeugmacher gelernt, hat auch dann ihr Fachabitur noch gemacht und dann eben in Schneebauholzdesign studiert. Wir produzieren Möbel nach Kundenwunsch. Innenausbau, Fußboden, Laminat, Parkett, Holzdecken, je nachdem. Innentüren, Außentüren, Holzfenster, Kunststofffenster, Alufenster und viel Brandschutz. Das letzte Großprojekt war eigentlich der Hauptbahnhof in Chemnitz. Das war 2015. Da haben wir Denkmalschutzfenster eingebaut im Altbau vom Hauptbahnhof. Das war eigentlich also so in letzter Zeit das Größte, was wir gemacht hatten. Vom Maschinenpark her ist eigentlich alles neu. Das hat aber zum Teil schon mein Vater mit umgerüstet. Ja, und jetzt in letzter Zeit ist eben die CNC-Technik hier. Und da muss man eigentlich auch mitgehen, dass man da mithalten kann. Am unschönsten ist eigentlich die Büroarbeit, weil man da. Ich bin es gewohnt, dass man was sieht von der Arbeit, aber im Büro ist meistens immer ein bisschen. Die unruhigste Zeit war eigentlich, wo wir das Hochwasser hatten, 2002. Ja, also, da hat es in der Werkstatt 80 cm gestanden, das Wasser. Und trotzdem die vielen Kundenanfragen, wo wirklich viel Hochwasser war. Und, also, das war schon eine Zeit, wo sind wir an unsere Grenzen gestoßen. Eigentlich wünsche ich mir, dass der Zusammenhalt unter die ganzen Handwerker in Flöha, das eigentlich, den empfinde ich als gut, dass der so bleibt. Und ja, und für die Stadt möchte ich mich auch erstmal bedanken, weil wir kriegen eigentlich viele Aufträge von der Stadt. Und es ist immer geben und nehmen. Ich meine, wir unterstützen dadurch wieder die Sportvereine, wenn es uns gut geht. Und ja, es ist eigentlich ein Kreislauf und das sollte eigentlich in der Stadt bleiben.